Lena singt alles. Auch Karnevalslieder. Heute, die Karawane zieht weiter. Karawane zieht weiter. So, meine Damen und Herren, liebe Lena, ich weiß gar nicht, ob du es schon mitgekriegt hast. Das hier ist dein neuer Hit. Was'n' das? Das ist Kölsch. Verrückt, ne? Boah, ne, sorry so, aber das burnt nicht. Das Gesellschaftsbild in dem Song ist echt voll heavy. Bloß, weil der Sultan einen brettern will, müssen alle weiterziehen. Das ist Unterdrückung, Mann. Sowas sing ich nicht. Ja, dann guck mal in deinen Vertrag. Verstehen Sie? Ja, weißt du was? Komm, sing einfach Satellite. Supi, sag das doch gleich. Nach dem Song Contest bring ich sie um.